Lothar Huber, Mr. Zuverlässig vom Punkt. In 372 Pflichtspielen hat er 50 Tore für Borussia Dortmund erzielt, 31 davon per Elfmeter. Wir gratulieren einem der besten Rechtsverteidiger der BVB-Historie von ganzem Herzen zum 70. mit einer speziellen Trefferauswahl. Happy Birthday, Lothar! Hallo Lothar, ich wünsche dir zu deinem 70. Geburtstag alles, alles Gute, viel Gesundheit, vor allen Dingen, bleib selbst, so wie du bist. Wir haben über sechs Jahre zusammengespielt, wohnen nach wie vor in der gleichen Stadt, Borussia Dortmund war und ist unser Leben auch heute noch. Alles Gute! Musik Hi Lothar, zu deinem 70. Geburtstag möchte ich dich vom Herzen gratulieren. Alles Gute wünschen, alles Liebe, viel Gesundheit, genere Ruhe. Du bist ein lieber Mensch und ich bin stolz und froh, dass ich mit dir bei BVB Fußball gespielt habe. Alles Gute auf deine Familie, pass auf dich auf und nochmal alles Gute. Hallo Lothar, ich habe gehört, du bist 70 Jahre alt geworden. Ich meine, 70 Jahre ist ein tolles Alter. Ich bin also schon etwas älter als 70. Deine Bananenflanken, die kannst du zwar jetzt nicht verschlagen, aber zumindest kannst du nochmal vielleicht irgendwann andeuten. Ich wünsche dir alles Gute zu deinem 70. Und hoffentlich sehen wir uns noch öfters, nicht nur bei der Weihnachtsfeier von der BVB in die Transitionsmannschaft. Alles Gute. Wie soll das tritt da? Es geht noch oval. Wie soll das tritt da? Ich weiß noch früher, als du der Linie entlanggelaufen bist, rechts ab, hast du die Bananenflanken gebracht. Ich weiß aber auch, dass du mittwochs früh, ich glaube, da erinnerst du dich auch noch, als wir die Weltläufe gemacht haben, mit den letzten losgelaufen bist und dann mit den ersten eingetroffen bist, wieder am Ziel. Heute ist ein Tag, heute ist ein Geburtstag. Ich wünsche dir alles Gute und heute bist du die Nummer 1, auch ohne Umweg und ohne Abkürzung. Ich möchte dir alle Gesundheit und nur das Beste wünschen und ich hoffe, dir geht es gut zu deinem 70. Toi, toi, toi. Musik